Audible Studios präsentiert Liebe und Verderben von Christine Hanna Aus dem amerikanischen Englisch übersetzt von Gabriele Weber-Jaritsch Gelesen von Eva Mattes Die Natur betrügt uns nie. Wir sind es immer, die wir uns selbst betrügen. Jean-Jacques Rousseau 1974 Kapitel 1 In jenem Frühjahr kam der Regen in so schweren Sturmböen, dass er an den Dächern der Häuser riss und lärmte. Das Wasser drang bis in die kleinsten Ritzen und untergrub noch die stärksten Fundamente. Land, das die sichere Heimat mehrerer Generationen gewesen war, brach auf. Sample complete. Ready to continue? Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ngozure gemeinsamen Jan Natsch 8 12 18